die Farbe der Macht. Nicht die Farbe der Haut, die Farbe der Macht entscheidet. Rassismus ist das bleiche Gesicht der Gewalt, die sich in Deutschland wieder zunehmend offen, in Südafrika immer schon ungeschminkt zeigt. Die Farbe der Macht, mit der sich Einwanderer in Südafrika als Afrikaner bezeichnen und die schwarzen Bewohner als eingewanderte Bantus ausweisen, ist die gleiche, mit der sich Einwanderer in den USA als Amerikaner erweisen und die eigentlichen Amerikaner als Indianer beschreiben. Nicht die Farbe der Haut, die Farbe der Macht entscheidet für oder gegen das Leben.